Sorry, are you standing here in the line? Oh, ich hab schon bestellt, alles gut. Und auf einmal können Sie einfach ein frei Deutsch sprechen, natürlich. Ah, der Arme, er dachte, ich kann kein Deutsch. Aber das gönne ich ihm nicht, ich zieh das jetzt durch. Okay, good, good to know. Ich weiß, es ist unangenehm, aber Sie können ruhig wieder Deutsch reden. Sorry, I don't know what you're talking about. What you're talking about? Und dieser deutsche Akzent, Sie wollen das wirklich durchzählen? I don't understand. Okay. Deutsch ist eh eine dreckige Sprache des Landes, widerlich. Die Leute... Geh doch dahin zurück, wo du herkommst! So, weiber, können wir wieder Deutsch, ha? Oh, du bist gut. Oh, fuck, du bist gut. Ja, ich weiß, die man das von euch herausgezählt. Oh, du hast gesagt, Arschloch.